Miau. Oh, da hinten ist schon wieder eine Tasche. Warum habe ich die nie gesehen? Sie muss selbstbewusster sein. Ja, Was? Aber nicht zu Ödland. Selbstbewusst, sonst hält ihr Schneeschatz Velo, sie für eine Velocitor. Schneebisch. So ist das. Keine Ahnung. Wie fast Schrott, Teen Pop Magazin. Was? Kot verschmierte Serviette. Ja, schön. Können wir brauchen. Oh, Selfie. Wow, für jemanden Neuen hast du ziemlich viele Follower. Ja. Ah ja, hinter dem Schneemann. Ja, super. Super Foto, hä? Oh, Schiss. Was macht da Du Miau? kannst mich markieren, wenn du willst. Was, ich soll dich Hast eine starke markieren? Schneefrau an, was? Sau da. Typisch. Aber wir lassen uns nicht unterkriegen. Wir wollen noch ein Selfie machen. So langsam wirst du eine richtig große Nummer, Neuer. Ah, Lust ja. auf ein Selfie? Ah, ja. Hey, schön. So schön, ey, hä? Danke, ich bin jetzt ein Fan. Ja, hoffentlich. Da hier. Komm her! Oh, Ich zeig dir, wie man Selbstklässler. Wheelies Nein, macht. nein. Anfurzen. Oh, hey, willst du Nacktfotos von deiner Mom sehen? Oh nein, ich hätte doch angreifen. Scheiße! Jetzt bin ich nur im Hinterhalt. Nein. Der Kampf. Gut, wenigstens hat mir einer angefurzt da. Ich bin jetzt dran. Wer ist dran? Was? Ah, der. Ah, der Kuh. So, machen wir da. Wir machen einen Kuhnausfall. So. Oh, zu früh. Nein. Danke fürs Rumstehen wie ein Reh im Scheinwerfer. Zeig ihm, was du drauf hast! Oh, was machen wir? Was machen wir da? Oh ja, jetzt kann ich grad hier grad zwei putzen. Pass auf, mit Hitzewelle. Oh nein, grad drei. Grad drei. Oh, drücken, drücken, drücken. Und Das würde ich niemandem wünschen. Das andere drin, so. Ich hab zurzeit Soll einen ich so Haufen viel Stress. gebrungen? Den werde ich an dir Scheiße. abbauen. Keks. Reiß dich zusammen. Wer ist das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut? Ja, gibt dir grad grenzenlose Wut. Ihr da hier, ey. So. Jetzt machen wir auch voll eins auf die Fresse. Koma-Kombo. Brutaler Doppelschlag mit Rückstoß. Jawohl. Ah, der eine zu früh. So, als hätte das richtig wehgetan. Ja. Viertklässler versohlen, geile Sache! Voll machen! Oh nein, jetzt kommt er mit der Pissbombe. Nein. Ah, dann haben wir hier ein paar Laser da verteilen. Komm. So. Ah, oh, Laser! Oh, Laser. Für Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken. Nicht Oh, jetzt macht er auch noch Pissbombe. Ich hab ein gutes Gefühl bei der Sache. Das nicht. Ah, scheiße, was mache ich denn? Was mache ich denn? Ah, da haben wir ein paar Krallen verteilen, hä? Kuhnkrallen, so. Zu früh gesehen. Erzähl einfach, du hast dich beim Manscaping geschnitten. Oh ja, jetzt blietet er. Sehr schön. Es blietet. Ah. Da hier gehen wir wieder eine Hitzewelle über drin. Komm. Ja. Jau! Sehr gut, Wunderarsch! Nehmt eure Medizin, Zwerge! Oh nein, oh nein. Oh Nimm nein. das, Zwerg! Captain Diabetes ist kampfbereit! Jawohl, Captain Diabetes. Komm, mach. Was machst du jetzt? Was Zucker auf? Sturmangriff, der auch Schutz bietet. Gut. Hoffentlich wird Diabetes nie geheilt. Oh nein, jetzt ist der andere wieder im Zeugs drin. Nein! Lass dich da von deinem Freund Ah, massieren. Scheiße! Ja, zum Glück blietet er. Zum Glück blietet er. Oh, was machen wir hier? Was? Ah, gehen wir wieder ein paar Laseräugen. Komm, ein paar Laseräugen hier. Oh, der stirbt grad. Achtung! Ah, zu früh! Noch ein Feind fällt durch die Macht Ah, von coolen ist aber Friends. tot. Ist Das gut. ist unser Beitrag zur Reduzierung der Klassenstärke. Oh, einer weniger. Scheiße! Ah! Ah, nicht, wie der ihre geschieht, Pissbombe aber es ist war voll definitiv daneben, der hä? Ja, und jetzt? Was machen wir jetzt? Ich weiß gar nicht, was kannst du machen? Was ist Kreis? Aha. Ja, dann machen wir das. Gut, so. Das könnte brennen. Ja. Ihr solltet die Wunden lieber gut abbinden. Ich verlasse mich auf Ich dich. habe immer noch nicht so viel Energie verloren. Scheiß die Wand an. Kopf. So, jetzt. Jetzt, jetzt, jetzt. Jetzt kann ich grad mit beiden so eine Stichbombe machen. Pass auf, Gastroschlag. Schalte Feinde in der Nähe durch Ekel aus und stoß sie zurück. Jawohl. Oh, drücken, drücken und. Ah, hüere Schiss. Ja, hüere Scheiß, ja. Den soll ich quälen. Meine Ich Ultimativkraft. Au! Lass unseren Freund in Ruhe, du Fiesling! Oh, jetzt Achtung. Jetzt Achtung jetzt. Ja, kotz doch. Kotz! Was macht ständig Miau? Spinnt doch. Ohne zu zucken. Respekt. Ja, Ich bin dran. der Jödi. So. Oh, jetzt was? Nein, das ist zu blöd. Da komme ich nie alle. Oh, einfach jedem da vorne wieder eins auf die Fresse. Koma Combo. Achtung. Ja! Hey, wie zu früh. Ihr Captain Diabetes ist cool. Ja. Nein, nein. Entschuldigung, ich muss in den Ballon pissen. Ah, das macht wieder Pissbombe. Zuerst einen Jetzt wirst du abkotzen, zerfetzt. so. Ich komme nie weg. So eine Scheiße. Ah, jetzt mache ich hier. Ah, hier der Spezialangriff. Warte, Achtung jetzt. Achtung jetzt. Primetime Kuhn. Beharke alle Feinde mit deinen Krallen und lass sie bluten. Jawohl. Ja! Viel Spaß bei der Tollwut. Eis nieder! Los geht's, Furzlord. Ah je. Ah, Furzlord, komm. Was kann ich jetzt? Was kann ich jetzt? Ah, dann wir noch mal anschiessen denen hier. Warte, hey, noch mal anschiessen. So. Ah, komm. Und, komm. Wunderarsch haut alles raus. Ja. Oh, was ist jetzt? Was ist jetzt? Oh, jetzt hat gemeint, spinnen wir das Game. Dann mal los. Oh, was? Was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Er hat voll eins auf die Fresse. Eins auf die Fresse, gell? Ja, und wir geben dir wieder eins auf die Fresse, komm. Ja! Ah, der erste ist zu früh, Freunde nein. werden, wenn du aus dem Krankenhaus kommst. Ciao Fabo, ciao Ruppi, merci für zuzuschauen. Das hat mal richtig Bock gemacht. Oh nein, der zweite tot. So einfach geben wir nicht auf. Oh, geht nur noch einer. Nur noch einer, nur noch einer. Was mache ich jetzt? Wieder eine Furzbombe, oder? Ja, komm. Gastroschlag, so. Au! Wow, in 10 Jahren bist du reif für dein Spin-off. Nein, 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 nein. Mann, endlich hält er die Klappe. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße, komm. Ja, oh, Schwein. Ich hätte es auch ohne euch geschafft, aber danke Nur fürs noch Zuschauen. einen Vierjährigen gehabt. Leck mir, ey. Der letzte Überlebende. Ja, geil, Trophäe gegeben. Was haben wir? Geplatzte Pissbombe und 0,73 Geld. Hure geil. So. Ah, nur noch 3 Sechstklässler und nachher haben wir da. Kann jetzt das hier oben nochmal kommen? Rausschiessen? Nein, nicht drauf furzen. So. Ah. Verbündeter noch nicht freigeschaltet. Ja, scheiße, ja. Haben wir das auch nicht auf? Dreck! Ah, was hast du da? Rucksackli, was haben wir da? Mausäckchen, was? Mauskette, Musketier? Ich glaub, keine Ahnung. Hallo! Ah! Oh, da ist wieder etwas drin, warte. Oh, bin jetzt bald mal mit dem Haus. Oh, nur zwei, oh, das Rota ganz hinten. So. Da hier. Ah, schau noch zu. Da nichts drin. Ah, das muss ich so aufmachen, so was. Kaputte Moskitonase. Schön. Schön! Haben wir den noch nicht schon mal nicht geholt? Aha. Schild, Drohne verboten. Schön. Oh, kann ich jetzt da etwas machen? Nein, der kommt immer noch nicht auf. Komm ich das auf? Ja, so glaube ich nicht, hä? Ach so, jetzt. Muss das anfurzen. Oh, das klopft! Jetzt was? Hat das einen stoßen? Reinstimmung, jawohl. Ah, Glück. Ah, ja. Etwa. Captain Diabetes! So. Ah, furz da! Captain Diabetes anfurzen, ist kommt er. Von der verrückten Lück. Wir So. werden uns wiedersehen. Jawohl. Ja, und jetzt? Jetzt was? Was hat mir das gebrungen? Was soll jetzt mit dem? Was kann ich mit dem machen? Ist echt der Glitchfurz verwenden da, warte. Hm, hat nichts gebrungen. Schade. Scheiße, ja. Ach komm, weiter. Irgendwann kommen wir schon drauf, du da. Der. Ah, kannst du kaputt schlagen? Hey. Oh, der Dings, der Captain Diabetes kann das. Komm. Komm. Wirf den Kasten um. Diabetes zur Rettung. Und wieder anschiessen, komm, wieder anschiessen. Zuckerton im Anflug. Oha. Denn Oha, so. Rätselmeister. Schau mal, hä? Wer da hinten schickt durch? Schau, da bin ich. Ah, jetzt kommst du zur Kiste an. Jetzt ist gut, jetzt ist gut. Sturmanzug und Sturmhandschuhe. Wow, wir könnten nachher eigentlich mal ein neues Kostüm machen. Das wäre echt geil, Daddy. So. Ah, Stoffballen. Hinter dem Zaun einen furzen, so. Voilà, jetzt. Kommen wir zum Timmy. Oh nein, nicht die. Oh, du bist's wieder. Was geht, Held? Furz mir bloß nicht ins Gesicht oder so. Gottes hey, Willen. Blitzfreak, einer deiner Superkumpel ist hier. Oh hey, der Kuhn hat gesagt, du sollst die Zeugin befragen. Also los, mach dein Ding. Ja, Nur zu, frag sie, was du willst. besser nicht, hä? Oh, sehr schlau. Die Schweigebehandlung kann einen Zeugen echt nervös machen. Okay, ich weiß, dass ihr meine Hilfe braucht, aber ich red erst, wenn ich meine Medizin hab. Deine Medizin? Ja, ich kann ohne meine Medizin nicht klar denken. Du musst den Shit für mich abholen, okay? Was ist echt das für Medizin, Bis hä? ihr mir meine Kackmedizin besorgt habt, erzähle ich euch Zwergen einen Scheißdreck. Tja, also Ja? gut. Sieht aus, als hättest du noch mehr Arbeit. Aber bevor du losziehst, zeige ich dir was, was dir bei der Verbrecherjagd hilft. Oben in meinem Zimmer. Schnell. Oh Gott. Okay, es ist Zeit, deine Superkräfte aufzurüsten. Stell dich in den DNA-Fibulator. Affibulator. Geil. So. Kann das. Wunderarsch, ich erkläre dir alles. Das hohe Schmerzgrenze DNA, Mutantenstärke DNA, übermenschliche Treffergenauigkeit DNA. Aha. Siehst du den Helden-DNS-Slot, den ich dir freigemacht habe? Was du da reinschreibst, wirkt sich stark auf deine Kampfstärke Effektivität aus. Wähle deinen DNS-Platz und drücke X, um dir die verfügbare Stränge anzeigen zu lassen. Gut. Da drauf. Wähle etwas, das X. gut zu deinen Kräften passt. Ein Schadensverstärker kann auch weniger Gesundheit bedeuten und umgekehrt. So wie Steroide deine Eier schrumpfen, angeblich. Aha. Wer hätte das gedacht, hä? So, was haben wir da? Hohe Schmerzgrenze. Diese rothaarigen DNS ist äußerst selten und verleiht legendäre Schmerzunempfindlichkeit, verbessert deine Fähigkeit, Treffer einzustecken und lässt dich so länger im Kampf überleben. Ja, denke gut. Jetzt siehst du da. Mutantenstärke. Verpasst dir ein Spritze mit Homo Superior Stärke. Okay. Was gut mit Kräften zusammen, die physischen Schaden anrichten. Ja. Was haben wir da? Was? Schliche Treffergenauigkeit. Verbessert die Hand-Augen-Koordination auf überirdisches Niveau und erhöht so den Schaden aufgrund der heftigen Gesundheitsabzug, sollte die DNS-Veränderung nicht an vorderster Front eingesetzt werden. Aha. Ja. Ich nehme das ab mit der Schmerzgrenze. Das ist mir, glaube ich. Ja. Jetzt weißt das du, wie sich wahre Macht anfühlt. Verdammt geile Scheiße. Ja. Alles klar, hast du's kapiert? Dann geh da raus und tritt ein paar Leuten in den Arsch. Ah, Arsch. Wie sieht's eigentlich mal mit meinen Artefakten aus? Kann ich da ein bisschen mehr aufrüsten, oder? Geht das, oder? Was habe ich da? Ah, Leute, ihr habt doch vieles Besseres da. Was ist das? Genitaltalisman. Ein Genitaltalisman, hä? Ein mächtiger Kanal für Schwarzmagie, geborgen aus der Unterwelt. Was? Geborgen aus der Unterwelt in Randys Schrank. Ja, was ist echt das? Ah, gut. Als Bonus verbündete Gesundheit. Plus 6 plus, ja, ist viel besser. Ja, wieso habe ich das nicht schon länger genommen? Schon vorgenommen. Scheissdreck da. Gut. In dem Fall, was haben wir noch? Etwas Besseres drin, ja. Gibt etwas Besseres? Nein. Nein, nein, nein. Nein. Das ist gut so. Ja, viel besser so, mit dem Mühren Scheissdreck da vorher. Was soll ich mit dem? Kostüm. Kostüm schauen wir dann später nochmal an. So, alles. Tritt den DNS-Fibulator. Abgeschlossen, jawohl. So. Was ist das nächste? Komm, sag etwas. Hey! Was ich mache? Nix. Ja, dann gehen wir wieder. Da sind wir gesehen. Da sind wir gesehen. Habe ich hier das Schießspiel gewonnen? Habe ich das gewonnen? Nein, es ist gewonnen! Ich will mal Schießspiele machen, so. Mitte finden. Aber. Jawohl, so, und jetzt. Schön. Andrea, hey, die Dreher kommt. Ja, jetzt. Schön, so, wieder drehen. Ja. Yes, komm. Nur noch ein Stern, komm. Drehen, drehen, drehen. So, und jetzt. Oh. Ja! Bam, der geschaffte Scheissdreck. Oh, nur noch der Gegel abdrücken, so, voilà. Jesus Gott, fettige Hürengeburt. Kloherrscher, wie geil. So, nur noch 2 WCs. Da gibt's wieder Punkt. Zweimal nur noch einen abseilen, so. Oh, warte, vielleicht kann ich da gleich noch mal schauen. Vielleicht habe ich irgendwas etwas mal übersehen, irgendein Bild oder... Nein. Was ist mit dem? Hm, keine Ahnung. Irgendwann wird es mir dann schon erklärt, für was das da gut ist. Ja, du. Was hast du denn da an? Schlag. Aha. So. Wo sind die Eltern von dem? Wo sind die hingekommen? Es geht zu Medicinal Fred Chicken. Okay. Ja. Wo ist das? Wo ist das? Mal Fried Chicken. Benutze die Gase. Begib dich zu Medicinal Fried Chicken. Ja, benutze die Gase. Ja. Ja, dann gehen wir da hin. Das ist... Ah, das ist gerade hier am Deck nachher. Aha, so. Ja. Ja. Ja, dann gehen wir da hin und benutzen Ishigase, hä? Hey du, hier spricht Human Kite. Weißt du noch das Problem, bei dem du mir geholfen hast? Oh, nicht alle aufs Mal. Nicht alle aufs Mal. Komm bitte sofort zu meinem Haus, ja? Oh nein! Oh, ich weiß genau, wer wieder da ist. Ich weiß genau, wer wieder da ist. Guck dich mal an mit deinem vielen Speicher auf dem Gerät. Ja, komm, Selfie-Time, komm. Uhu, Roman. Ja, der Roman. Ausgezeichnet. Ah, ja. Hey, ciao Raffu, merci für zuzuschauen. Müssen wir da wieder zum Scrollen da hier, hä? Ah, siehst du gar nichts da hier. So, voilà. So. Hey, jetzt gehen wir zuerst da ische Gase benutzen. Wo mache ich das? Wo mache ich das? Die Karte. Ja, bin doch da. Ah, nein, zwei weiter. Zwei weiter. Hilfe! Hilf mir! Wo? Von wo ist das? Ah, das ist von da hinten schick. Das ist Nergossa. Da rief das kleines Mädchen. Was ist echt da? Oh nein! Oh nein, nicht die Schlampe! Uns anzugreifen Ah! war echt ein großer Fehler. Oh. Mädchen, Klopferei schon wieder. Du Scheiße. Hübsche Kostüme, ihr Idioten. Da bin ich nur allein. Ihr Süßen. Alles in Ordnung? Super. Ich bin allein. Ich hab Nein. übrigens voll in ein Essen gespuckt. Das geht doch nix. Das geht doch nix. Jetzt muss ich überlegt. Jetzt muss ich überlegt kämpfen, fast. Das ist gar nicht gut. Was machen wir da hier? Dreifachbrand. Trios Feuerkugeln, die Verbrennung verursachen. Jawohl. Ja, ist da gesehen, ich grad nichts Gescheites. Ja, fast alle bricht. Fast alle. Scheiße. So. Ich bin am Verbrennen! Wenn ich nicht angreifen darf, dann darf sonst Oh nein. auch keiner. Neue Oh nein. Regel. Oh nein. Oh nein. Das wirst du spüren, wenn du in die Pubertät kommst. Oh, geil. Oh mein Eine der Gott, nieder. Das wird so ein Spaß. Eine der nieder. So. Nein, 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 nicht schon wieder. Ah. Du hast morgen wahrscheinlich ein blaues Auge, aber mach einfach passenden Lidschatten auf das andere. Ja, ist gut. Ah, kann ich da rüber? Ah, hier, Furza-Attack. Achtung, Gastroschlag. Da haben wir gerade beide. Ja. Und back. Schiss. So. Das ist für alle Frauen auf der Welt, die New Tights tragen müssen. Was? Ja, habe ich in Vietnam gelernt. Was sind New Tights? Was ist das? Wehe, Wow. jemand postet jetzt ein Ups. Bild von mir auf Kunstagram. Nicht schon wieder, nicht schon wieder, nein. Alles okay bei dir, Schätzchen? Jetzt müssen wir bald der Abraham, der Moses rufen. Nein, nicht schon wieder. Mach's nicht, nein, nein, ah! Loser. Das ist noch schwer, hä? Ich glaube, jetzt müssen wir irgendetwas mit den Items machen, sonst der ist fertig. Magie, warte, stellt mir gewählten Teammitglied eine kleine Menge. Ich will nicht kleine Menge, ich will grosse Menge. Oder mittlere. Mittlere geht auch. Ja, mittlere, komm. Friss einen, komm. Es geht ja. Ja, wieder voll. Ich muss mein Make-up checken. Oh. Wir spielen die Zeit zurück. Mit einem Furz. Mit einem Zeitfurz. Haha, jetzt bin ich dran. So geht das hier. So, wieder anfurzen, komm. Mädchen anfurzen, kleine Mädchen anfurzen, so. Yes! Ich muss mir die Zähne putzen. Sofort! Oh ja, mach das. Wer hat hier eine Tracht Prügel bestellt? Oh, dann soll er nieder. Ja, das geht ja noch. Es ist gar nicht so schwer, wie ich gepredigt habe hier. Ey. Hab ich dir wehgetan, Schätzchen? Oh, so, jetzt. Jetzt klebt Weiber. Jetzt klebt's, da bist du sicher. Einmal dir da oben. Gott, angrüßen und verbrennen die werden jetzt. Da kannst du schauen. Jetzt kannst du schauen. Wow. Jetzt geht's ab. Jetzt. Oh. Und Hinterschigüsser. Ja! Wie konntest du nur? Meine Bodylotion riecht nach Erdbeeren und du jetzt auch, Schnucki. Na, du riechst nach Furz, glaube ich. Was da? Ich sehe voll übel aus. Ja. So. Was haben wir hier? Was haben wir hier? Was machen wir? Ja, viel kannst du nicht mehr machen. Da wieder ein Vierli drin, hä? So, ja, das macht ja gar kaputt. Ah! Erst wieder versemmelt, scheiße, aber gewonnen, yes! Ah, Du hast dich mit den falschen Bitches angelegt. Du denkst echt, du bist ein Bitches angelegt. Zeit, dir jemanden vorzustellen. Sag hallo, Rebecca. Oh nein, was ist das? Klein und stopf dich mir in den Arsch. Oh, Rebecca! Ich stopf gleich jemand an einen dunklen, stinkenden Ort. Nein! Nein! Oh, scheiße! Ey, das killt mir doch! Mit den falschen Raisins angelegt. Das killt mir doch! Oh mein Gott! Was? Mein Instagram-Foto vom Ballettkurs hat 1000 Dislikes bekommen. Ich werd voll getrollt. Was zur Heather? Warum hast du getweetet, dass ich mit Eric Cartman ausgehe? Hab ich nicht! Mann, jetzt werde ich auch noch voll getrollt. So eine Scheiße, Ja. meine ganzen Follower sind futsch. Ich muss sofort an Ja. den Computer. So eine Scheiße. Oh, Schwein gesehen, Hallo ja? Neues! Keine Sorge, ich kündige all Ihre Instagram-Freundschaften. Die sind wir erstmal los. Vorsicht beim Superheld-Spielen. Da kann man sich eine Menge Feinde machen. Oh Gott. Was ist das? Manche Jungs glauben, Mädchen sind keine guten Superhelden. Naja, du weißt ja, wie es ist, ausgegrenzt zu werden. Haben dich deswegen deine Eltern versteckt? Weil dein Geschlecht in keine Norm passt? Ja. Du hütest deine Geheimnisse, hä? Okay, hör zu. Du hast ein Riesenproblem. Was du gestern getan hast, hat Aufmerksamkeit erregt. Bei fiesen Typen. Es gibt einen Gangsterboss, der hier in South Park das Sagen hat, und der will sich zum Bürgermeister wählen lassen. Deine Aktion gestern hat ihn aufgeschreckt. Ich checke ständig Instagram und Facebook und gleiche alles mit Tumblr ab. Und ich habe Twitter und LinkedIn im Auge. Wenn du Informationen brauchst, du weißt, auf wen du dich verlassen kannst. Call Girl. Call Girl. Pass auf dich auf, Geschlechtsloser! Fick dich. Ah, was habe ich da bekommen? Was? Pheromon-Infusion. Gold. Was Gold? Skarabäus Rezept und 1,64 Geld. Sehr schön. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.